Die hon di Lei verbassen. Hey, Frind. Du, gell? Rotbur. Level 2 Key. Wenn die noch da reikommen, dann hab ich koa verpasst, oder? Hätt ich gesagt. Hallihallo. Ja, Bruder, da noch. Spielstand gespeichert. Pass auf, da gespeichert. Da nix verpasst, oder? Dann weiter geht's. Pass auf, da hinten war ich. Ja, wie schaut denn da aus? Um Gottes Willen. Wie schaut aus? Viertel oder was? Pfeile brauch ich koane. Hi Friends, da rennen sie daheim. Ich glaub, die feiern irgendwo. Also, Wurmaugen auf, gell, jetzt wird ein bissel umfangreicher. Level 3 Key. Oh Gott. Und der Level 2 Key hab ich noch nicht. Oder kommt der noch? Grad die Frage, hab ich schon verpasst? Ja, pass auf, ich glaub da hinten. Ja, Mann, ich komm noch nicht weiter, oder? Ja, er kommt auch nicht weiter. Weil er tot ist. Pass auf, Warp-Portal. Warp-Portal aktiviert. Spielstand gespeichert. Warte mal. Da weit unten. Keiner bin ich von da hinten. Da war nix. Da hochgerannt, da ist auch nix. Da komm ich später auf. Meines Wissens noch. Ja, rüber müssen wir hinten. Da drüben ist das Ziel. Werden da die Schlüssel als Ziele markiert? Normal schon, oder? Hätte mal da eine. Und Bruder, wo steht noch? Dies ist eine Talismankammer, ein heiliger Ort, das vom Bösen nicht betreten werden kann. Wenn du Warp-Portale aktivierst, öffnen sie sich Wege zu diesen erhabenen Orten. Auf deiner Reise wirst du fünf heilige Talismane benötigen. Die Talismane gewähren dir Immunität gegenüber bestimmten Gefahren und ermöglichen dir, zuvor unerreichbare Bereiche zu erforschen. Die Geister, die über diesen Kammern wachen, werden dich um ein Angebot in Form einer mystischen Adlerfeder bitten, bevor sie dir einen Talisman überreichen. Es gibt fünf Talismane und fünf Adlerfedern, die du auf deiner Reise finden musst. Das bedeutet für mich, ich muss die Feder finden und dann schleppen. Oh, super. Ich freu mich. Ah ja, der ist wieder da, oder was? Du dumme Sau. Der sollte wir wissen, zu einem späteren Zeitpunkt. Nommal zurückkommen. Ich glaab, dass ich jeden Level zwomal ablaufen muss, oder? Kann des sei? Ich bin Turok. Pass auf, Leben hab ich schun nimmi. Aber ich such keine Leben, sondern die Schlüssel. Weiter mal. Spielstand gespeichert. Tech-Bogen, Sniper-Modus eingeschaltet. Der Tech-Bogen, pass auf. Freund der Nacht. Ja gut, da drum brauch ich die Adler wieder, gell? Damit ich umspringen kann. Ja, bitte lästig, ha? Der Knabe der Lästigkeit. Da sin die Federn. Wer mir die anzeigt, schun geht erinnert. Un ich glaab, die erschte Feder find ich auf Level 2. Aber der Kido, des is die Frage, ob ich den verpasst hab. Ja gut, im schlimmsten Fall muss ich noch mit den Tigern. Kuckuck, da sin mer. War ein Eier, gell? Der hat sich noch net auskennt. Pass auf, Energy. Spielstand gespeichert. Möcht ich haben. Wenn ich noch net immer dat. Der fix, wart einmal. Also Turok bissel Beherrschung. Alter, so geht des. Aber da muss ich wieder die nächste Runde dran. Moment, jetzt zurück. Der Meister der Lästigkeit. Wobei, Nick, der liegt noch. Der schlaft noch seinen Rausch aus. Und, Brüderlein? Pass auf, des war jetzt die Federnummer. Pass auf, des hab ich gehabt. Hi, friend. Oh Gott, da kommt wirklich Schuss. Den triff ich noch nicht mehr aus 1 Meter Entfernung. Du brauchst Muni? Gerne doch. Ich mein, kostet doch nix. Sei gegrüßt, Turok. Wie kann ich dir helfen? Ja, Chefin, du bist lästig. Aber ich brauch ein bissel Munition. Zusätzliche Munition. Pass auf, Kugeln macht mich glücklich, tät ich sagen. Hoppa, der hergeruckelt. Der is aa hie. Pass auf, do drin ein Kind, gell, des weiß ich noch. Kinderlein, ich komme. Taschenlampe. Gewehr. Ah, die Schnauze poliert. Wie schaut's aus? Er braucht noch was. Jawohl. Wie schaut's aus? Brauchst du was? Leg di bloß hie, gell? Pass auf, ebenfalls bedient. Der Rat des Hauses. Taschenlampe. Kind befreit. So, des war jetzt Kind Nummer 3. Danke, Turok. Eins fehlt mir noch. Aber wie gesagt, was wichtig is, sin meine Schlüssel. Pass auf. Der Schalter. Der pfeift noch. Geh runter. Der Schalter, was bezirkt der? Hat der zwo Schalter für die olle Tür, kann des sei? Wo war ich dort? Der Partycrasher is do. Do haben se en geilen Hofer. Vielleicht nur so. Geht normal schön. Der Partybunker. Kumpel, frag net, kenn mich eh net aus. Bin nei auf der Baustell. Sehr fix, en Haufe Schalter, gell? Grad kein Key. Wer stört? So, Kugeln. Da mehr Kugeln. Heiliger. Ich sag's eh, ich bin wie en Angesoffener. Ab un de nächste Warp. Hab ich gsagt, do han sie was verpasst. Mol wetten. Der fehlt mer. Hab ich gsagt, do eins, falls ich den Schlüssel verpasst hab, dann sau ich einfach offline nochmol durch. Hey, du da, runter da. So, wir müssen jetzt zum vierten Kind gehen, das ist da hinten. Die weiß ich auch noch. Lumpi! Komm gleich rein, dumme Sau. Er bleibt immer noch. Ja, da hab ich mit einer Kraft mit drei Kugeln oder was? Der unten schön. Oh, da. Volksaufstand oder was? Pass auf, wer fühlt sich auf da? Ja, bestimmt nimmer. Er ist abgekommen. So, die Damen und Herren, darf ich bitten? Ich bitte zum Tanz. Pass auf, da kommt ein Dorf. Moment, wir müssen nur auf die. So, weint nicht. Ich komm gleich. Pass auf, wer ist der gefragte Mann? Aus, du. Warte mal. Explosiver Bruder. Kind befreit. Okay, Mann. Turok. Die Kinder hab ich. So, dann fehlt mir grad noch drei Schlüssel, um den Level abzuschließen. Wie geht's denn aus? Pass auf, ich glaub, ich renn im Kreis, oder? Hey, Friends. Bin widder do. Ja, stimmt, Albtraum. Alter, do liegt die Hälft do hinten. Pfui Deiwel. Der Wichs, Turok Erfe. Alter, der is verpufft, oder? Aber das wird der nächste Abschnitt ohne Key. Ich glaub, das stimmt, oder?